So, alle zusammen. Neugebart Witsch. Wir sind da beim Erzgreif. Haben wir dem sein Nest plündert da. So plündert, es hat gar nichts zum Plündern gegeben. Aber getröschet haben wir ihn. Und eine Trophäe haben wir bekommen. Gell, Plötze? Ja, habe ich auch wollen sagen. Da übrigens ist sie unser Plötze festgemacht, die Trophäe. Und jetzt müssen wir natürlich die Säure, Los, lauf! Die der Greif hatte, müssen wir einem Zwerg bringen. Und also am Zwerg. Der Johanna, das ist jetzt die Gehilfin vom Zwerg. Und ja, die kennen sie ja, die habt ja den letzten Part gesehen. Wir gehen jetzt das bringen, die macht diese Rüstung. Cool. Cool. Ich mich wundern, was es für eine Rüstung gibt. Du Bots, Sternenmäuse. Ah, das ist das Schneller. Dorf, wo wir zuerst mal waren, wo die wilde Jagd ist gekommen, da, hä? Ja. Da haben wir ein paar Hunde getöffelt, so. Und das ist die Los, wilde los. Jagd zuerst mal erschienen. Ah, das war hier gewesen. Wo sind wir da? Nämlich. Also müssen wir nachreiten. Richtig da. Im Schlafplätze. Das waren Banditen gewesen, das mag ich mich noch besinnen da. Weil, das ist so geil im Witcher, oder? Man kommt dann auch wieder zurück in das Gebiet und man erinnert sich dann an alle die Sachen. Ja, das ist schon cool. Cool. Halt, hinten Hey. durch. Und dann geradeaus. Ah. Die sind vertrimmt worden wie Novigrader Huren. Ja, das wissen wir jetzt am Anfang. Dass Novigrader Huren vertrimmt werden. Langsam, langsam. Schon mal Baumrinde gegessen? Ihr kommt davon Auch noch stolz drauf oder irgendwie so etwas. Also gut, gib mir die Münze. Kopf, wir müssen den Stall aus. Hey, die Trophäe sieht cool aus. So ist gut. Hier übrigens Plätze. Komm. Bremseln. Oh. Oh. Sprach eine Alte zur anderen: Sei mir ja nicht böse, ich schieb dir einen Rechen in die Möse. Wahrscheinlich wird er sich bald im Wald erhängen. Das war einer von diesen Sprüchen gewesen, oder? Hey, ich weiss Geschmetterte nicht. Soldatenleichen, abgeschnittene Finger. Das war er. Dann hat er den Tann für Proviant bei der Burg verkauft. Was hast du Dafür gemacht? wurde er verflucht. Einen Bären zum Tanz Er wurde aufgefordert? mager, verlor sein Haar und wartet jetzt auf den Tod. Ich weiss nicht, wer mir mal hat geschrieben hat. Ist echt das der Swiss, von Swiss Gaming Federation gewesen, wo mir das hat geschrieben hat. Wegen diesen Sprüchen. Hey, ich kann mich grad nicht besinnen. Item. Die Sprüche, die sind absolut da. Ich muss lachen, ich muss lachen, ich muss lachen. Okay. Ich will aber zuerst Schledderte Soldaten. kurz eine Meditation machen. Ah, vor dem Schmied. Und dann möchte ich mal meine Gesundheit wieder regenerieren. Irgendwie. Weil sonst ist das Müs. Regenerieren, regenerieren. Ah, Hühnerbeine habe ich noch. Vom Stübsten gib. Habe ich mal Hühnerbeine gekauft, da, als ich unterwegs war. Nimm's. Noch eins. Ah. 4 Hühnerbeine gefremselt. So, gut. Also. Wie kann ich helfen? Ah, nein, ich muss mit dir reden. Natürlich. Sally. Leb wohl. Ahahaha. Mit ihr muss ich gerne schwätzen. Sie ist ja am Rüstung geschmiedet. Schau. Du bist zurück. Und? Hast du die Säure? Mhm. Benutze sie mit Bedacht. Sie ist das Ätzendste, was es gibt. Ich weiß. Dort, wo ich herkomme, hat sie viele Männer verätzt. Die Rüstung ist bereit für den letzten Schliff. Wir werden bald sehen, wer besser ist. Fergus oder ich. Geralt, sie ist fertig. Sieht sehr professionell aus. Willkommen, General. Die Rüstung ist fertig. Sie ist sehr schön geworden, wenn ich so sagen darf. Eher grob. Ich vertraue darauf, dass das Aussehen nicht der Qualität entspricht. General, ich habe ebenfalls eine Rüstung angefertigt. Werfen Sie einen Blick. Was soll das heißen? Hast du die Rüstung gesehen, die er gemacht hat, die sie gemacht hat? Die drehen nicht durch, das ist vom Feinsten. Ja, was soll ich sagen? Ja, du, das ist beides gut. Ja. General, Joanna ist die Meisterschmiedin, nicht Fergus. Sie hat diese Rüstung angefertigt, um es zu beweisen. Um der Götter willen, Joanna. Was erlaubst du dir eigentlich? Temerien ist und bleibt wildes Land. Ungehorsam dieser Art würden wir in Nilfgaard niemals dulden. Wenn ich erklären dürfte, Herr General, ich bin nur dem Anschein nach Fergus Untergebene. Darauf haben wir uns geeinigt, denn niemand würde glauben, dass eine Frau besser ist als ein Zwerg. Du hast recht. Ich hätte es nicht für möglich gehalten. Aber du bist von deinen Fähigkeiten überzeugt. Dann wollen wir sie testen. Nicht mit Puppen, sondern im echten Kampf. Oho, was für ein Auflauf. Du da, leg diese Rüstung an. Ich wollte nur mein Pferd beschlagen lassen. Das ist keine Bitte. General, ich habe diese Rüstung für einen Mann gefertigt. Sie passt mir nicht richtig. Dann such dir jemanden, dem sie passt. Geralt, würdest du mir helfen? Selbstverständlich. Also gut. Hoffentlich bereue ich es nicht. Legt beide eure Rüstung an. Ich erwarte euch draußen. Seine Rüstung hast du die gesehen? Sie vor dran so mit... Hure geil. Gib die Rüstung, cool. Teufel, ich bin nur gekommen, um mein Pferd beschlagen zu lassen. Und jetzt, was muss ich jetzt? Sieht das für dich nach einer Rüstung aus, die Bolzen standhält? Entschädige diesen Mann. Gut. Dann wollen wir mal sehen, was diese andere Rüstung wert ist. Lebt er? Ja, aber die Rüstung taugt nichts. Steh auf! Ich will mir die Rüstung ansehen. Der Kragen, Nicht hure mal gut. eine Delle. Ich bin nicht leicht zu beeindrucken, aber ich muss zugeben, dass es dir gelungen ist. Wohin willst du, Zwerg? Hör gut zu. Die Schmiede gehört ab jetzt Frau Johanna. Sie wird alle Aufträge der Nilfgaardischen Armee erledigen. Haha. Ja, klar und deutlich. Mürrisch, aber musst Deine zugeben. Bezahlung für die Rüstung. Ich schicke jemanden, um sie abzuholen. Dann gehe ich wohl auch besser. Ich hole nur meine Sachen. Warte. Wir müssen nicht getrennte Wege gehen, Fergus. Du warst mir eine gute Hilfe. Wir könnten weitermachen. Nur ohne die Lüge. Wir zwei sind vielleicht ein Paar. Gut, dann heizt das Feuer an. Wir haben einen Kunden, der eine Rüstung braucht, die eines Hexers würdig ist. Yes! Yes! Du hast daran gezweifelt, dass die Rüstung dich schützt. Gib's zu. Ja, ein bisschen. Ja, wobei. Nein, ich hab's schon gedacht. Meisterlicher Arbeit vertraue ich. Danach strebe ich selbst. Du hättest nicht nach dem legendären Werkzeug von Undvik und der Säure des Erzgreifs gefragt, wenn du nicht wüsstest, was du tust. Stimmt. Vielen Dank für dein Vertrauen in mich. Gib uns ein paar Tage, dann ist deine Rüstung fertig. Komm, ich werde dir helfen, sie auszuziehen. Ah, ich habe tatsächlich den Kyros bekommen. He? Hä? Oder was? Nicht? Habe ich jetzt den nicht bekommen? Ja. Nein. Jetzt habe ich es gar nicht mehr gelesen. Warte einen Tag. Sieht Ja. nach Regen aus. Dann warten wir einen Tag. Gell, Plötze? Dann warten wir einen Tag. Gesindel im Schloss, wenn es so scheint. Dann haben wir ein bisschen Schermen. Hier. Dann tun wir hier einen Tag warten. Mist. Hab Großvater gerade rausgeschickt, um trockenes Reisig zu holen. Du tust mit und ich warte einen Tag. Ah, es war auch noch nicht den ganzen Tag gewesen, he? Ich muss noch eine Stunde. Schiffen tut's gäng noch. Verfickte Kater. Aha. Johanna, gib. Gerald, schön dich zu sehen. Was kann ich für dich tun? Meine Rüstung. Geht es damit voran? Fertig. Ich habe die Verbindungen verstärkt und die Rüstung in Säure getaucht, wie es die Tradition meines Clans verlangt. Danke. Was schulde ich dir? Aber bitte, ohne dich wäre ich gar nicht hier. Betrachte sie als mein Dankesgeschenk. Nimm sie. Möge sie dir gute Dienste leisten. Danke. Und du pass auf dich auf. Sehr gut. Extra Ausrüstung. Cool. Cool. Also, zeig mal. Aha. Ich kann sie noch nicht montieren. Stufe 27. Ich kann sie noch nicht montieren. Scheisse. Ich kann sie noch nicht montieren. Ah, schade. Ja, also. Aber ich bin ja da gerade bei der Kiste. Übrigens. Und die tue ich gerade 3 Stufe 27. Ja, es geht noch gerade ein Weile. Ja, ich bin auf Stufe 21. Tun wir die einfach da rein. Wollte ich durchstöbern, was ich sonst noch drin habe. Barbarira. Alle zusammen. Da ist. Da. Da ist ja noch Fleck. Weiterfahren. Noch ein bisschen weiterfahren musst. Hexe, die Götter haben dich geschickt. Ja. Super Putz, hä? Ah, Scheiße. Ja, die nicht wollen schrecken. Ja, schon viel Zeug. Aber die tun wir jetzt einfach mal rein da. Und die auch. Und da so, und da so, und da so. Und da so, und da so. So. Ja, da fehlt ein bisschen Zeug. So. Ich gehe da offline mal. Ich bin eben ein bisschen etwas zusammenstellen und so, aber ja. Ja, geiles Zeug einfach. Aber die nimmt mich dann Wunder, hä? Aha. Aha. Johanna, du bist da wirklich eine Meisterschmiedin. Cool. Also, haben wir das auch gemacht? Herr, hier wimmelt es nur so von schrecklichen Wesen. Kobolde, Samovilas, Blender, fliegende Drachen, Hechte und Fledermäuse. Samovilas? Was ist ein Samovila? Ich bin noch nie in einem Samovila Ich hab gesagt, ihr sollt das Dach flicken. Jetzt ist das Haus bestimmt wieder voller Pfützen. Also, meine lieben Leute, das machen wir als nächstes. Sternentonner. Sternenmäuse. Wir könnten wirklich mal wo ist es? Extra Aufträge ist es, glaube ich. Oh nein, mir kommt etwas in den Sinn. Also, mein Bruder hat mir gesagt, wo das ist mit dem. Jetzt muss ich überlegen, wo das war. Jetzt muss ich überlegen, wo das war. Hier. Ja, so einen Köder. Schon lange Zeit hatte ich so einen Köder dabei und habe nicht gewusst, für was. Wo war ich jetzt das gewesen? Oh, na, wie habe ich mich echt noch besinnen? Irgendwo da unten. Ich glaube hier. Hier hat es Jäger gehabt. Glaube ich. Hier hat es irgendwo einen Jäger. Wo wenn man den. Du wirst am Galgen enden. Wenn man den fragt, gibt er ihm das Quest. Oder ich habe da den Chor-Köder. Jetzt kommt es mir in den Sinn. Ich habe da den Chor-Köder, oder? Irgendwie. Wo ist er? Ja, Item. Chor-Köder habe ich auf jeden Fall. Und ich habe nie gewusst, für was es ist. Nein, er sagt mit dem Brütchen, musst du zu einem Jäger gehen. Ich glaube, das ist Los, der, lauf! Das ist der Dumme. Das ist der Dumme. Oder er ist glaube ich nicht online. Moment. Mach langsam. Ich mache da heute einen kleinen Schnitt und eine laute Frage. Ah, ist nichts, ist nicht online. Aber ich glaube, das war der Dumme gewesen. Ich wünsche euch die Pocken. Aber Ruti schauen. Das hat wehgetan. Soll ich dir in den Arsch treten? Ja, tritt du mir in den Arsch. Die Antwort nicht tschüss. Die Rüstung würde sehr gut zu unseren Plätzen passen. He? Halt! Mit dem Stern vor drauf und so. Das würde super gut zu unseren Plätzen passen, die Rüstung. Was, hallo? Wer ruft da? Langsam. Hat jemand gerufen? Hat jemand gerufen? Habe ich Halluzinationen, du? Ui. So ist's gut. Ja, gehen wir mal schauen. Ich glaube, es war der gewesen. Aber Ruti schauen, wenn es nicht der war. Ja, halt nicht. Mal da! Langsam, Genau langsam. da im Eck. Los, lauf! Oder nicht? Nein. Oh, es nieselt. Wo ist denn das gewesen? Weiter so, Plätze. Wo ist denn das gewesen, du? Das war nicht hier gewesen. In dem Fall. Aber ich mag mich nicht mehr besinnen. Oder da, bei diesem Haus. Diesem Haus. Das kann sein. Irgendwo hier. Ja. Ich weiss es nicht mehr genau. Es tröpfelt. Schaut, meine lieben Leute. Halt! Ich mache da um einen kurzen Cut. Und tue die Session beenden. Jetzt. Und wir sehen uns das nächste Mal. Und bis dann weiss ich, er hat mir erzählt, die Brüder, es ist eine fein coole Mission, die wir müssen machen müssen. Aber das ist ja so ein Jäger, der ist ja so nebendran, der bei einem Häuschen. Und dem muss man begegnen, sonst findet man die Mission gar nicht. Es hat so coole Nebendings, wo man einfach muss dran laufen muss, sonst findet man das Zeug gar nicht. Und das finde ich eben so cool. Mittlerweile, ja, spielen es viele Leute und dann kennt es ein bisschen, man tut sich ein bisschen austauschen. Und ja, es Fakt, das ist cool. Freut mich, seid ihr mit dabei. Und ja, das nächste Mal auch. Das heisst, Geralt von Riva, der Hexer. Bis dann. Tschüss zusammen. Und Plötze natürlich. Es tröpfelt. Ja, nicht zu vergessen.